was ich ganz, ganz schlimm finde, was anscheinend wirklich nicht selbstverständlich ist, ich habe jetzt neulich wieder ein Video gesehen bei TikTok mit einer Menge Likes, mit einer Waschmaschine umgehen. Ich kann nicht verstehen, wie Leute in unserem Alter nicht einmal das Handy gezückt haben oder die Mama angerufen haben, um zu fragen, wofür welches Fach in der Waschmaschine ist. Es gibt wirklich Leute, und auch mein Mitbewohner ist so, die wissen nicht, wofür die Fächer sind. Das finde ich ganz fürchterlich. Okay, vor allem ist, also, ich glaube zum einen, Wäsche waschen ist echt relativ einfach. Es ist Weil wirklich einfach. Viele Leute sind ja auch gebrainwashed von der Wäscheindustrie und denken, man muss Wäsche trennen und sowas. Ist ja alles eine Lüge. Das ist Bullshit mittlerweile. Man haut einfach alles in die Maschine rein und fertig. Ja. Und ich glaube, die Maschine verzeiht auch relativ viel.